Hallo meine Lieben und herzlich willkommen zu einem neuen spooky Video von mir. Und zwar werde ich euch heute ein extra Special Halloween What's in my Beauty Bag drehen. Ich habe mich extra hübsch gemacht und ich möchte euch gerne meine Lieblinge zeigen, die ich immer und fast ewig brauche. Ab und zu wechsle ich, aber genau, ich möchte euch meine Lieblingsprodukte zeigen. Genau, und ich fange einfach querbeet an. Also, und zwar als erstes brauche ich das Airbrush Flawless Setting Spray von Charlotte Tilbury. Das habe ich mir neu bestellt und ich muss sagen, ich bin sehr zufrieden mit dem. Es verschmiert hier unter den Augen nicht, geht nicht in die Fältchen rein. Es hat einen Duft, ich weiß nicht, ob das Parfüm ist oder so. Vielleicht mögen das nicht alle, aber ich muss sagen, dieser Spray ist bis jetzt das Beste, was ich hatte und viel besser als das von MAC, genau. Das. Dann, was ich momentan so fest liebe, ist diese Palette, Eyeshadow Palette von Essence, Pac-Man Edition. Habe ich auch heute drauf auf meinem Special Make-up, und zwar diese Farbe hier. Ich liebe diese Farbe und die Pigmentierungen habe ich euch ja schon im letzten Favoritenvideo von mir gezeigt. Sind mega gut, haben gute Farben, perfekt, hat einen Spiegel. Ah nein, sorry, kein Spiegel, es hat so ausgesehen. Aber perfekt für eben Reisen und gute Farben drin. Dann in Verwendung habe ich meine Chanel Rouge Palette. Habe ich auch heute drauf für mein Make-up. Und zwar habe ich heute diese Farbe benutzt, Leute. Diese schöne weinrote Farbe. Und ich liebe es so zu spielen, Leute. Genau. Und einfach nach Lust und Laune könnt ihr die Farbe auftragen, die ihr mögt. Und eben auch für die Augen und Wangen und so. Perfekt. Dann, was haben wir da? Mein Allzeitfavorit ist von Giorgio Armani die Luminous Silk Perfect Glow Flawless Foundation. Man sieht, die ist recht in Verwendung. Die ist jetzt auch schon fast fertig. Aber ich liebe diese. Die ist schnell, die hat so einen Pumpspender. Diesen müsst ihr nicht separat kaufen, der kommt schon so. Und ich benutze diesen in der Farbe 5. Genau. Diesen trage ich mit dem Make-up Eye, sorry, der ist ein bisschen dreckig, von Essence auf. Und dieser habe ich vorhin auch benutzt. Und der wird richtig dick mit Wasser und groß. Und dann könnt ihr hier unter den Augen mit der Spitze, mit dem flachen Teil könnt ihr sicher auch so ein bisschen setten und so. Und hier unten eben die Foundation. Genau, diese ist sehr gut und guter Preis. Dann, was haben wir hier von Kylie Jenner Kylash. Diese Wimperntusche. Die sieht so aus. Und diese ist super, die trennt die Wimpern, man kann sie aufschichten und dann hat man auch richtiges Volumen. Heute habe ich es zum Beispiel auch wieder drauf. Die verschmiert auch nicht, ist leicht, genau, sehr hübsche Verpackung auch. Dann kommen wir sonst noch zu meinen Puderprodukten. Und zwar benutze ich von Essence das Bronzing Compact Puder zum
konturieren. Das glänzt ein bisschen. Genau, die hat da so auch Schimmer drin, aber sehr schöne Farbe. Dunkel habe ich heute auch konturiert hier unten. Genau, das. Dann wieder von Essence, Leute. Mary Berry Highlighter Powder. Sehr schön, Leute. So eine Weihnachtsedition mit Sternen. Und dann könnt ihr wirklich so mit dem Finger so gehen. Und sehr gut pigmentiert, Leute. Also für die Nase hier. Ich kann es ja nochmal machen. Und hier so an den Seiten. Perfekt. Liebe ich. Kann man aber auch mit dem Pinsel auftragen. Ich zeige euch nachher auch meine Pinsel. Dann, wenn ich das ganze Make-up gemacht habe, benutze ich auch also mit dem Spray von Charlotte Tilbury in Abwechslung das MAC Prep and Prime Powder. Das sieht jetzt so aus, sorry Leute, ist ein bisschen dreckig geworden wegen der Foundation und so. Aber die ist auch sehr gut, die kann man so mit dem Pinsel draufdrücken und das hält auch und ist auch nicht weiß. Genau, das ist sehr gut. Dann, was habe ich sonst noch? Für die Arbeit oder für die Schule, wenn ich gehe und so am Morgen, möchte ich eine Creme, die schnell einzieht oder einen guten Primer. Und für den habe ich den Instant Matte Pore Refiner von Yves Saint Laurent in Verwendung. Das ist wirklich so eine weiße Primer. Genau. Einfach wirklich auftragen vor dem Make-up und dann alles drauf und die Poren werden kleiner und ihr habt eine bessere Oberfläche dann zum Schminken, genau. Apropos, meine Tasche, die ist dann neu, die ist von H&M Beauty, die ist mega schön, die hat viele Fächer hier, genau. Dann, was haben wir da so? Meine Kajals, und zwar einmal von Yves Saint Laurent, sorry, von Yves Rocher. Ich muss schnell schauen, ob eine Farbe steht. Nö. Den schwarzen Kajal, der ist sehr gut für sensible Augen. Dann, was habe ich hier? Ich habe von Catrice den Calligraph Pro Matte Liner Waterproof. Also da diesen Wing zu zeichnen. Ich bin nicht so Profi in dem, aber wer weiß, vielleicht kommt das ja noch. Genau, aber mit dem bin ich sehr zufrieden, der ist auch sehr einfach zur Benutzung und genau. Dann vom Estée Lauder Double Wear Stay in Place Eye Pencil von die 12 Burgundy Suede. Ich muss mal den spitzen, der ist so eher glitzeriges Braun für eben Augen und unter den Augen. Genau. Und dann, was ich heute drauf habe und auch hier unten, das ist so Horrorblick, ist von, das sieht man gar nicht mehr, von Helena Rubinstein, 129 FBG Saint-Honoré. Sorry, das ist sogar die Adresse. Nein, die Nummer ist HR03 Brown. Mega schön. Dunkel, nicht schwarz, aber schönes Braun. Und der ist mega lang, also man hat lange etwas davon. Dann, was haben wir hier sonst noch? Da kommt mir der Concealer von Studio Finish MAC zum Vorschein. Ich habe die Nummer NC30. Ich habe es schon sehr viel gebraucht, Leute. Man sieht, es sind nur noch so die Ränder. Genau.
ist super für so Pickel abdecken, für Rötungen und so, deckt perfekt. Dann für die Wimpern, um diese zu curlen, habe ich von MAC dieses, wie heißt es schon nochmal, Wimpernbieger, genau, schon seit Jahren und ich bin zufrieden. Dann habe ich wieder von MAC, ja, ich bin ein MAC Girl, Painterly Pro Longwear Paint Pot. Ja. Das ist der Lidschatten Primer. Da geht ihr einfach rein, wie Concealer, und dann auf die Augen, bevor ihr die Lidschatten aufträgt. Und das haltet den ganzen Tag, Leute. Es geht nicht in die Fältchen rein oben und mit dem bin ich auch. Das habe ich schon seit Jahren und es wird nicht fertig. Ich brauche es jeden Tag, Leute. Dann schauen wir mal, was mir da sonst noch vorspringt. Ich habe noch einen Rouge vergessen, den ich auch sehr oft verwende. Und zwar ist das von The Balm Big Date Blush. Dieser ist so sehr nachhaltig, das ist so aus Papier oder Karton. Dann könnt ihr hier so aufmachen. Und die Farbe ist sehr schön, Leute. Und die Pigmentierung ist auch immer mega. Also ein matt, also sehr matt, eher weniger glänzend und ich glaube die Farbe heißt Big Date oder so. Oder? Ja, ich glaube schon, ja, war ein Geschenk. Genau, was haben wir da sonst noch? Das war schon fast alles, Leute. Man sieht, die Tasche ist leer. Genau. Und dann habe ich jetzt noch meine Pinsel und diese habe ich hier in dieser Tasche von Suri Frey. Das war mal so ein Werbegeschenk. Und die Pinsel, die ich jeden Tag brauche, sind folgende. Und zwar von Ebelin, dieser Highlighter Pinsel. Eben, ich trage diesen entweder mit den Fingern direkt auf oder mit diesem Fächerpinsel. Dann könnt ihr wirklich so und so machen. Und das ist mega. Sehr gut, sehr guter Preis. Dann habe ich von Ebelin den Rouge-Pinsel auch in Verwendung. Dieser ist auch sehr gut. Also die Größe ist perfekt für mich. Dann kann ich einfach so lachen und dann so Rouge auftragen. Dann habe ich von Primark 111 Flathead Contour Brush. Der ist auch super, Leute. Der war so günstig und der ist wirklich so perfekt für Konturieren. Und dann geht ihr einfach, dann könnt ihr so machen. Auch hier so. Perfekt. Also Preis-Leistungsverhältnis super. Dann habe ich noch 3 Pinsel. Und zwar, das ist witzig, das ist jetzt ein sehr günstiger, man sieht, angebrauchter Pinsel. Und zwar war dieser mal in Aldi Pinselset und der ist für Concealer, aber der deckt sehr gut, den kann man wirklich so unter den Augen, auf den Pickeln punktuell auftragen. Bin ich sehr zufrieden und habe ich schon lange und ist nie irgendwie kaputt gegangen oder so. Dann habe ich von auch Ebelin den Puderpinsel oder den Settingpinsel. Dann könnt ihr einfach, ich muss schnell schauen, mit dem MAC Prep and Prime hier aufmachen und dann so reingehen und dann wirklich so auch auftragen und setten oder auch einfach alles miteinander verblenden, dass es schön aussieht und dieser Pinsel ist auch sehr gut.
Die sind mega gut, die Ebelin Pinsel. Die sind weich, günstig und eben seit Jahren bin ich diese in Verwendung. Genau. Und für die Lidschatten, ich weiß Leute, ich bin dort anders als alle anderen, aber ich verwende diese hier, diese kleinen. Und diese habe ich jetzt von Boots von England mitgenommen. Und ja, am Anfang mochte ich diese nicht so gut, aber die sind jetzt mega. Also ich tue diese wirklich so. Und dann habt es hier auch so einen Spitzenapplikator und mit dem könnt ihr zum Beispiel auch, wenn ihr verschmiert habt, hier so schnell putzen oder halt hier unten so ja, schöner machen. Genau. Ja Leute, das war meine Make-up-Routine oder mein What's in my Beauty Bag Video. Ich hoffe, ihr hattet Spaß, auch mit meinem schönen Kostüm. Und ja, ich wünsche euch einen spooky, schreckliches Halloween-Morgen und bis bald, meine Lieben. Ciao!